Anitta! Anitta, chiquitina! Hallo! Hier Fioretto. Ganz lieber Junge. Super schmusig. Ganz toll und wunderschön. Ist doch ein schöner Bursche. Und das ist die Anitta. Die Anitta hat noch ein bisschen Angst. Ja, Mäusele. Das kriegen wir auch noch hin. Ja, die kommt nämlich jetzt weit nach Deutschland. Fiore. Fioreto. Fioreto. Que pasa? Que pasa? Das ist an meine Bursche. Die Nargen ist�ig. Ja! Hay! down!